Show-Kritik, dass er Playback sang, geschenkt. Dass er mit einem Song startete, den kein Mensch kannte, okay. Aber dass Justin Timberlake außer ein paar Tanzbewegungen jeden Überraschungsmoment vermissen ließ, macht seinen Auftritt zu einem der schlechtesten der Super Bowl-Geschichte. Facebook, Twitter, Google, E-Mail drucken wie bei seinen Konzerten auch, tanzte Justin Timberlake fleißig.